Oh Nico hat Geburtstag, der Nico hat Geburtstag, schalalala, der Nico hat Geburtstag, halb einfach meine Fresse. Nico, du alte Hippe. Ja, wünsch dir immer alles Gute, ne? Zu deinem 16. Geburtstag. Und ich hoffe, dass wir heute feiern können, ne? Achso, ja, die Uhrzeit, wir haben gerade. Drei nach. Zwölf, ne? Ja. Und alle, die Nico's YouTube-Channel noch nicht kennen, da ist er. Nico's neue YouTube-Channel. Ich werde jetzt nochmal für euch schreiben, woher? Einen Moment. Du blöd, Mann. Du blöd, Mann. Blöd, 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 blöd. Wuhu. Nico. Ja. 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 Wer hat's gesehen, der mag euch sehr. Ja. Ich würde mal sagen, viel Spaß noch und... Das Geburtstags-Video kommt die Tage auf jeden Fall. Der Nico weiß nicht, was er schreiben soll. Okay. Gut. Wir danken ihm später. Ich werde mein Video jetzt zusammenschneiden und... Greets from Janbo. Ja. Tschüss. Du blöd, Mann. Du blöd, Mann. Du blöd, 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 blöd. Blöd, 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 blöd. Blöd, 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 blöd. Untertitelung des ZDF für funk, 2017